Servus, Freunde des gepflegten Kiebertanzes. Willkommen zur dritten Folge unserer Rubrik „Auftanzt mit die Botzenbrieder“. I bin der Burger, bekannt weder aus Funk noch aus Fernsehen. Mir zeigen euch heit den Mischmasch aus Walzer und Dreher, den Urtanz der Oberpfälzer, den Zwiefachen. Er spiegelt direkt das Gemüt der Oberpfälzer wider, und zwar auf der einen Seite den gemütlichen Walzer, bodenständig, ja, einfach ein gemütlicher Typ, aber wenn's pressiert, dann kimmt er auch nasch, und das ist der Dreher. Wir haben ja schon gelernt, den Walzer gibt's in zwei Varianten. Das ist einmal der, ich sag einmal, Datschwalzer, der einfach nur links, rechts geht. Und dann beim Dreher haben wir auch gelernt, es gibt den mit Zwischentritt und den Zweischrittdreher. Beim Zwiefachen nutzen wir uns jetzt quasi, dass nicht gehudelt ausschaut, lieber die, manchmal ist weniger mehr, die einfachen Varianten. Heißt, wir machen zum Beispiel beim „Hinter meim Voder sein Stadl“, den werden wir nachher noch von die Botzenbrieder hören. Das geht los mit zwei Walzern und dann zwei Dreher. Das ist quasi Walzer, Walzer, drehen, drehen. Und dann hat man das quasi schon hinter sich. Wenn man da jetzt noch Zwischenschritte macht, dann wirkt es sehr gehudelt. Deswegen lieber weniger ist mehr. Für geübte Tänzer kann man beim Walzer noch einen Zwischenschritt machen, aber jeder wie er mag. Dann machen wir mal vor. Beim Zwiefachen ist quasi wichtig, es wiederholt sich immer wieder. Es gibt eine Taktform von Walzern und Drehern zwischendrin und der wiederholt sich in dem Lied immer wieder, zwei, dreimal. Wenn man das Lied kennt und weiß, wie viel Walzer und Dreher sind, kann man zählen oder man hört auf die Musik. Das ist dann für die Fortgeschrittenen. Beim „Hinter meim Voder sein Stadl“ hat man zwei Walzer, zwei Dreher, zwei Walzer, zwei Dreher und dann zwei Walzer, vier Dreher und vier Walzer. Und das Ganze tanzt man durch und dann wiederholt sich das wieder. Heißt quasi Walzer, Walzer, drehen, drehen, Walzer, Walzer, drehen, drehen, Walzer, Walzer, drehen, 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 Walzer, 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 Walzer. Und dann geht's wieder von vorn los. Hört sich komplizierter an als es ist. Jetzt könnt's dann mit die Kieberleit einmal so richtig zusammen tanzen. Die zeigen jetzt auch mit an und die Botzenbrieder machen die Musik. Und wie immer, denkt's dran, es ist nicht wichtig, dass die Schritte passen oder dass, nicht das Allerwichtigste, dass die Schritte passen und dass die Haltung die perfekte ist. Wichtig ist, dass ihr einen Spaß beim Tanzen habt. Bis nächste Woche. Pfiat euch.